Nenn mir meine Schuld. Wird mir die Freiheit geraubt, weil ich eine Seele habe? Ich weiß jetzt ganz genau, wer ich bin. Ich weiß ganz genau, dass ich noch nicht ganz ein Mensch bin, noch halb ein Tier. Aber ich habe mich verwundert, dass mich nichts verwundert hat. Was ist das Leben? Was ist das? Ist das ein Traum oder ist das eine Einbildung? Was ist das? Oder ist das eine Verzweiflung? Was ist denn ein Glück wert? Was mit mir geschehen ist, das beweist, dass wir unser Leben nur träumen, bis wir erwachen. Ich will lernen, darüber zu lachen. Mit der Erkenntnis ausgerüstet, dass alle Macht nur ausgeliehen ist auf kurze Zeit. Wollen wir das Ganze wagen? Ja, ich bin der, der euch von der fremden Herrschaft befreit. Kümmert es mich da, dass du mir in deiner Hand verweigernst. Du hast mir schon das Menschsein verweigernst. Unbedachter Stolz macht dich toll zu. Was kann man erwarten von einem, der mit den Tieren aufgewachsen ist und nur den Namen nach einem Entschluss? Bitte etwas, ihr Gutes! Sei nun Wahrheit oder Traum, das ist vollkommen egal. Was gilt, ist Recht zu handeln. Wenn ich schlafe, Schicksal, dann möchte ich sanft erwachen. Wenn es Wahrheit ist, dann umso besser. Ich schlafe! Nein! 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 Vielen Dank.